Jetzt Bayern 1 Classic Rock mit Musik aus München von der Monaco Company und anderswo. Jo, mir freuen uns wahnsinnig. Unser Freund Tom Klaas hat uns heut informiert, dass er wieder einen Song von uns spielt, „Anderswo“, und hat er schon mal gespielt. Jetzt läuft er wieder. Wir sind im Übungsraum, haben grad vor einer Viertelstunde haben wir den Song gespielt. Und das ist natürlich irgendwie die beste Gelegenheit, den Abend ausklingen zu lassen mit unserem Sound, den wir zuerst selber spielen und dann im Radio hören. Geile Sache, merci Tom Klaas für den Support von Local Bands, wie er es schon grad anmoderiert hat. Sensationell. Monaco Company.